Wenn zwei sich streiten, freut sich das Publikum. Hier sind Carolin und Rüh mit Zwei-Zimmer-Küche, Diele Batt. Ich hätt mal wieder Lust, auf deinem Bauch um zu rutschen. Ich spiel gern mit den Füßen in deinem Haar. Ich darf ja nicht mal mehr an deinen Zähnagel lutschen. Ich seh mich nach nem Vorspiel, so wie es früher war. Du kommst immer viel zu früh und dann kann ich's vergessen. Kaum mach ich mich frei, ist der Spaß vorbei. Und das Bett versaugt. Wenn du mein Knie berührst, Dann bin ich ganz benommen. Dann spielen Gedanken in mir. Oft bist du dann schon gekommen. Ich glaub, es liegt an dir. Vielleicht bist du nur zu prüde. Versuchen wir's halt nochmal. Ach Quatsch, jetzt bin ich zu müde. Du kommst immer viel zu früh und dann kann ich's vergessen. Sprichst nicht mal ein Wort, machst nur einmal und schläfst direkt ein. Oh, ich komm immer viel zu früh, meistens auf die Matratze. Und schon ist es vorbei. Und schon ist es vorbei. Wur authorAPP Für mich ist ja